Hey, Laka. Weißt du noch, wer das ist? Das ist Randip. Wie geht's dir? Komm schon her. Wie geht es dir? Mir geht's gut. Was führt dich hierher? Dein Dad hat mich angerufen, also bin ich hier. Allerdings. Ich habe ihn angerufen und ihn gebeten, zu uns zu kommen. Ich habe ihm erzählt, dass du Physiotherapie brauchst. Danke, Raghuveer. Laka bei seiner Physiotherapie zu unterstützen, ist eine gute Chance für mich. So kann ich mich bedanken. Ich weiß noch, dass Laka das Preisgeld eines Ringkampfs dafür genutzt hat, die Gebühren für meinen Physiotherapiekurs an der Universität zu begleichen. Dank Laka bin ich zu einem renommierten Physiotherapeuten in Haryana geworden. Deswegen bin ich nach dem Telefonat sofort hergekommen. Dad, es ist wirklich gut, dass du Randip hergerufen hast. Laka, ich bin nicht nur dein Trainer, ich bin auch dein Vater. Es ist also meine Priorität, mich um dich zu kümmern und deinen Schmerz zu heilen. Dad, ich bin froh, dass du Randip als Physiotherapeuten engagiert hast. Ich will mich schnell erholen, um die Medaille zu gewinnen und deinen Traum wahr werden zu lassen. Du bist nämlich nicht nur mein Vater, sondern auch mein Trainer. Langsam, langsam. Tut das weh? Das war keine schlimme Verletzung. Warum tut es dann so weh? Ich weiß, dass Dad das für mich als Mentor macht. Aber als Vater kann er mich doch nicht mit solchen Schmerzen sehen. Sag mal, Randip, meine Verletzung wird heilen, oder? Das wird dauern. Deine Verletzung... Hey, Laka! Warum bist du eigentlich so ungeduldig? Sitz einfach ruhig da. Lass Randip seine Arbeit machen. Verstanden? Hallo, Jamuna, hallo. Komm doch bitte rein. Guten Tag. Hallo, Kamla. Hallo. Gott segne dich. Gott Kamla? segne dich. Was ist denn los? Warum hast du uns alle so früh am Morgen herbestellt? Die Frau des Dorfvorstehers möchte beweisen, wie großartig sie ist. Deswegen hat sie hergerufen. Weißt du, Jamuna, ich möchte dir was sagen. Ich möchte dir vor der ganzen Welt sagen, dass wir das Kriegsbeil begraben und von Neuem anfangen sollten. Deswegen sind die Reporter hier. Ich möchte Vardhan die Verantwortung für etwas übertragen. Wofür denn, Kamla? Bado hat mir erzählt, dass Vardhan Schwierigkeiten hat, einen Job zu finden. Er ist arbeitslos. Deswegen habe ich alle hergerufen. Ich wollte dir sagen, dass wir einen Buchhalter brauchen. Wir brauchen jemanden, der qualifiziert und engagiert ist. Also möchte ich, dass Vardhan den Job übernimmt. Das ist so nett von dir, Kamla, und wirklich sehr großzügig. Es freut mich, dass du dich so sehr um meinen Vardhan sorgst. Vielen Dank für dieses freundliche Angebot, aber ich kann diesen Job nicht annehmen. Ach, Vardhan, warum denn? Es tut mir sehr leid. Aber die Sache ist die, wenn ich diesen Job annehme, muss ich nach Sirsa ziehen. Ich lebe aber in Bakriawali. Ich müsste meine Familie in Bakriawali lassen. Ich will Prag hier nicht verlassen müssen und nach Sirsa ziehen. Na und? Das ist doch alles gar kein Problem. Sie können doch mit Ihrer Frau einfach herziehen. Was denken Sie, Kamla? Aber sicher. Das wäre für beide Seiten ein Gewinn. Dann kann Prag ja wieder hier bei ihrer Familie leben. Das ist doch einfach großartig. Wow, ja! Chata hat uns eine wirklich tolle Idee geliefert.
Na gut. Pragya, du kannst hier wohnen. Und Vardaan, nimmst du mein Angebot an? Ich nehme das Angebot an. Jamuna? Hast du das gehört? Kamla ist so nett. Sie glaubt an Vardaans Fähigkeiten und gibt ihm die wundervolle Chance, für sie zu arbeiten. Keine Frau in ganz Sirsa ist so nett wie sie. Du hast ein großes Herz. Du hast ein Herz aus Gold, Kamla. Heute hast du beide Familien endlich zusammengebracht, indem du uns alle eingeladen hast, hierher zu ziehen und mit euch zu leben. Oder liege ich falsch? Payal. Kamla lädt Pragya ein, hier bei Ihnen im Haus zu wohnen. Nicht uns alle. Jamuna, Pragya ist die Schwiegertochter unserer Familie. Wir können sie nicht alleine hier wohnen lassen. Denk nicht zu viel darüber nach. Es wird schon alles gut werden. Ich denke wirklich, es wäre am besten, wenn wir alle herziehen. Da kann ich dir nicht zustimmen, Payal. Das ist Pragyas Elternhaus. Sie kann dort wohnen, wir nicht. Jamuna, ich weiß, dass es Pragyas Eltern sind, aber das ist auch Bados Schwiegerfamilie. Ohne deine Familie wird es dir in Bakriawali nicht gefallen. Warum ziehst du dann nicht auch her? Wenn du hier im Haus der Alawats lebst, kannst du auch viel mehr Zeit mit Bado verbringen. Also, Kamla lädt uns doch alle herzlichst ein. Wir können ihr großzügiges Angebot doch nicht ablehnen. Alle werden Loblieder auf Kamla singen. Sie wird zum Gespräch des ganzen Dorfes werden. Natürlich. Es ist so schön, dass Sie beide Familien wieder vereinen wollen. Diese Nachricht kommt in die Zeitungen und ins Fernsehen. Oh, das wird sich wie ein Lauffeuer verbreiten. Zur Hölle mit ihr. Payal hat die Situation ausgenutzt. Vielen Dank, dass du mir diesen Job anbietest, Kamla. Pragya und ich werden morgen direkt hierher ziehen. Okay, Kamla, ich verabschiede mich. Auf Wiedersehen, Jamuna. Auf Wiedersehen. Vardaan, Jamuna, ich will nur noch sagen, dass Kamla ja bereits alle Vorbereitungen für uns getroffen hat. Die Reporter sind auch noch hier. Um das Ausmaß von Kamlas Großzügigkeit zu beweisen, würde ich gerne gleich heute hier einziehen. Ich bleibe direkt hier. Morgen könnt ihr ja mit all dem Gepäck kommen. Gute Idee, oder? Okay, ist gut. Vardaan und Pragya, bitte kommen Sie morgen nicht zu spät, okay? Okay, das ist gut. Gut. Wir werden morgen hier sein. Mom, gehen wir? Kamla, wo ist mein Zimmer? Hä? Schon gut. Ich suche es selbst. Raghuveer, weiß Laka überhaupt, wie schlimm seine Schulter eigentlich verletzt ist? Nein, Randi. Ich möchte dich bitten, es ihm jetzt noch nicht zu sagen. Ich will nicht, dass er von der Wahrheit frustriert und entmutigt wird. Verstehe, Raghuveer. Mach dir keine Sorgen. Ich sage es ihm nicht. Ich denke auch nicht, dass das eine gute Idee ist. Wovon redet ihr da? Hey, Komal, ich grüße dich. Darf ich vorstellen, das ist Randip. Das ist Lakas Freund aus Kindheitstagen. Und nun ist er auch Lakas Physiotherapeut. Physio? Er hat mir gerade gesagt, dass Lakas Schulter jetzt absolute Ruhe braucht. Laka muss aufhören, so hyperaktiv zu sein und den ganzen Tag durch die Gegend zu rennen. Absolut. Das habe ich ihm gesagt. Ihr habt absolut recht. Aber ihr wisst ja, Lucky will unbedingt endlich wieder ringen. Er tut ja immer, wonach ihm ist. Aber er muss sich erst mal ausruhen. Seine Physiotherapie hat gerade erst begonnen.
Ja, bitte setzt euch doch. Ich hole euch Tee und Gebäck. Meine blöde Schulterverletzung steht mir im Weg. Ah. Ich hoffe, es wird bald besser. Damit ich weiter trainieren und die Medaille gewinnen kann. Kamla, hier ist Limonade. Warum bist du hier? Wer hat dich gebeten, mir eine Limonade zu bringen? Oho, Kamla. Ich wohne doch jetzt mit meiner Familie hier. Du weißt doch, dass ich kein Schmarotzer bin. Also bin ich hier, um dich zu bedienen. Ach so. Verschwinde. Du bist ja ganz schön hinterhältig. Du bist in mein Haus geplatzt, indem du die Reporter ausgenutzt hast, die ich selbst hergerufen habe. Ich kenne dich sehr gut, Payal. Ich bin mir sicher, dass du einen Hintergedanken dabei hast. Kamla, ich habe die gleichen Hintergedanken. Ich weiß, dass deine Entscheidung, Vadan als Buchhalter zu engagieren, nicht selbstlos ist. Ich habe keinen Hintergedanken, Vadan als unseren Buchhalter zu engagieren. Vadan kann alles, um den Job zu erledigen. Also habe ich ihn gefragt. Na gut. Mich beeindruckt deine Nettigkeit. Also dachte ich, dass ich auch hier einziehe und ein paar Tage mit euch verbringe. Dann lerne ich auch noch was von dir. Oder etwa nicht. Hör mal. Versuch gar nicht erst, mich zu täuschen, Mädchen. Ich verstehe einfach nicht, warum du hier eingezogen bist. Lass mich mal eines klarstellen. Wenn du dich jemals in meine Angelegenheiten mischst, dann bezahlst du dafür. Dann mache ich dich fertig. Hast du mich verstanden? Kamla, ich bin nur hier, um dir ein bisschen zu helfen, weil du schon etwas älter bist. Aber du drohst mir. Du kannst diese Anregung als Drohung ansehen. Und ich will nur, dass du dir das merkst. Ich mische mich nicht in deine Angelegenheiten ein. Aber wenn du den Fehler machst und Bardot Schwierigkeiten bereitest, dann werde ich dir definitiv Probleme bereiten. Okay, Kamla. Ich habe alles gut verstanden. Glaube mir. Bis dann. Oh, hey Bardot. Was ist das alles, Lucky? Sag mal, wo hast du denn all dieses Spielzeug her? Mit dem Spielzeug habe ich als Kind gespielt. Du hast all dein Spielzeug bis heute aufgehoben? Ja, weil mir all dieses Spielzeug sehr viel bedeutet. Und da ich Zeit hatte, habe ich es gesucht und angefangen, damit zu spielen. Weißt du was, Bardot? Mein Dad hat mir diesen Spielzeugrennwagen zum Geburtstag geschenkt. Als er mir den geschenkt hat, wollte ich unbedingt Rennfahrer werden, damit ich mit Höchstgeschwindigkeit fahren dürfte. Was ist denn passiert? Das sag ich dir. An meinem nächsten Geburtstag hat mein Dad mir dieses Flugzeug geschenkt. Als ich das bekam, habe ich das Interesse am Auto verloren. Danach wollte ich unbedingt Pilot werden, damit ich so hoch und weit fliegen konnte, wie ich es wollte. Dad hat mir sogar auf mein Drängen hin eine Uniform gekauft. Warum bist du da nicht Pilot geworden? Du würdest in einer Uniform sehr gut aussehen. Ich weiß, aber was sollte ich tun? Im nächsten Jahr hat mir Dad diese Rakete geschenkt. Als ich diese Rakete bekam, wollte ich unbedingt ein Astronaut werden. Ich wollte in einer Rakete ins Weltall reisen. Und später dann hat mir Dad eine Ringkampfausrüstung geschenkt. Und dann wollte ich unbedingt ein Ringkämpfer werden. Deine Ziele haben sich mit den Jahren geändert. Ja, Bardot.
Mein Vater hat mir jedes Jahr etwas anderes geschenkt. Meine Ziele haben sich geändert. Aber ich bin felsenfest entschlossen, den Traum zu erfüllen, den ich jetzt gerade habe. Und, Bado, ich möchte, dass du mir dabei hilfst, diesen Traum zu erfüllen. Du sollst an meinem Erfolg beteiligt sein. Aber was ist denn dein Traum, Lucky? Warum brauchst du meine Unterstützung? Bado, der Traum, den ich habe, ist unvergleichbar. Das ist ein besonderer Traum. Und ohne dich kann ich ihn mir nicht erfüllen. Und wenn ich diesen Traum erfülle, werden Dad und Mom wirklich sehr froh sein. Und deine Mutter wird auch froh sein. Die Freude unserer Familie würde keine Grenzen kennen. Alle wären glücklich? Ja, Bado. Alle wären glücklich. Und am glücklichsten wären du und ich. Und worüber werden wir uns dann alle so sehr freuen, Lucky? Ich will mit deiner Unterstützung meinen Traum erfüllen und eine internationale Medaille gewinnen, Bado. Oh mein Gott, will Lucky etwa ein Kind mit mir haben? Bado, weißt du, ich will, dass wir beiden... Nein, nein! Nein, Lucky, bitte sag jetzt nichts mehr. Das macht mich total verlegen. Verlegen? Aber was habe ich denn gesagt? Oh, wow, Malati. Ich sehe, dass du nähst. Ja. Bado hat mir erzählt, dass ihr erster Trainingstag mit Raghuveer gut gelaufen ist. Bald trainiert sie im Ring. Sie wird in ihrer üblichen Kleidung nicht trainieren können. Also nähe ich ihr ein Salwar Kameez. Malati, du bist eine gute Schwiegermutter. Mädchen wie Bado könnten sich nie einem Sport wie dem Ringen widmen, ohne eure Unterstützung. Was soll ich sagen? Ich weiß gar nicht, ob das richtig oder falsch ist. Ich weiß nur, dass ich mache, was ich für richtig halte. Du nähst einen Salwar? Ja, Kamla. Hey, Malati! Was hat dieses Hufeisen denn hier zu suchen? Der Priester hat mir gesagt, dass Laka dem Bösen zum Opfer gefallen ist. Seine Sternenkonstellation ist auch nicht günstig. Also habe ich ihm gesagt, dass er das tragen soll. Aber du kennst ja die Kinder heutzutage. Sie glauben nicht daran. Er hat es als Aberglaube bezeichnet und es abgenommen. Kamla, glaub mir. Ich mache mir Sorgen um Laka und Bado. Ich weiß nicht, was ihnen blüht. Malati scheint zwar ihre Meinung über Bado geändert zu haben, aber sie hat sie nicht völlig geändert. Jetzt scheint sie verständnisvoll zu sein. Aber wenn jemand sie gegen Bado aufstachelt, wird sie sich im Nu gegen sie wenden. Ich muss dafür sorgen, dass niemand Malati gegen Bado aufhetzt. Eine Eilmeldung aus Sirsa. Jatta Singhs neuer Song Du bist erst 16, na und? Hat bei den Frauen in Sirsa für Aufregung gesorgt. Sie bezeichnen diesen Song als obszön und unverschämt und haben geschworen, Jatta Singh eine Lektion zu erteilen. In dem Song geht es um einen alten Mann, der zu einem 16-jährigen Mädchen singt. Es heißt, lass mich dir Popcorn bringen, lass mich dich ins Kino einladen, lass mich dich in den Park bringen. Darauf antwortet das Mädchen, dass sie erst 16 ist. Der alte Mann antwortet ganz anstößig, du bist erst 16, na und? Mehrere Verbände haben Jatta Singh gewarnt, dass er nun mit Konsequenzen zu rechnen hat. Oh Gott. Kamla? Ich denke wirklich, dass Jatta Singh euch euer Leben noch zur Hölle machen wird. Kamla, du musst dich um die Sache mit Jatta Singh kümmern. Ich sehe mal nach, ob Laka irgendetwas braucht. Fass das bitte nicht an. Ich arbeite später weiter. Mom, ich fühle mich nicht wohl dabei, dich hier zu lassen. Du weißt doch, ich kann nicht mal eine Sekunde ohne dich sein. Mom, ich will dich nicht verlassen. Mom, also wenn du es mir erlaubst, dann frage ich Kamla und bitte sie, mir zu erlauben, bis Diwali hier zu bleiben. Dann fange ich nach dem Diwali-Fest mit meinem neuen Job an und bleibe noch etwas länger bei dir. Dann kann ich immerhin Diwali mit dir feiern. Vardhan, das solltest du nicht sagen. Das ist eine verheißungsvolle Zeit. Es ist doch Diwali. Mach dir keine Sorgen, Vardhan.
Ich bleibe hier in meinem Zuhause. Dann kann ich mich um die Renovierung des Hauses kümmern. Und wenn du mich vermisst, kannst du herkommen und mich besuchen. Niemand wird dich aufhalten. Hörst du? Jamuna, ich denke, es wäre besser, wenn wir hier wohnen und nicht nach Sirsa ziehen. Warum denn, Pragya? Bist du auch dagegen, dorthin zu ziehen? Pragya, so solltest du nicht denken. Ich weiß sehr wohl, dass, als ihr geheiratet habt, die Beziehung zwischen den Familien nicht so friedlich war, wie sie es hätte sein sollen. Wenn ihr beiden dort wohnen würdet, würden die Differenzen und Unannehmlichkeiten mit der Zeit verschwinden. Und meiner Meinung nach ist es nicht nur eine Chance für Vardaan, sondern auch eine Chance, die Streitigkeiten zwischen den beiden Familien ein für alle Mal zu beseitigen und alle wieder zu versöhnen. Ihr beiden solltet nach Sirsa ziehen. Pragya, ich denke, Mom hat recht. Wer weiß, vielleicht lösen sich die Differenzen zwischen den Familien endlich auf, wenn wir nach Sirsa ziehen. Das wäre großartig. Jamuna, was auch immer wir tun, meine Mom vergisst nie etwas. Außerdem kann ich diesen Idioten Jata Singh nicht ausstehen. Aber wie soll ich dir das alles erklären? Jata, nur so können Sie vermeiden, zusammengeschlagen zu werden. Mr. Kapoor, hören Sie mal. Machen Sie einfach, was ich Ihnen gesagt habe. Und machen Sie bloß nichts Dummes. Jata Singh, machen Sie sich keine Sorgen. Ich kümmere mich um alles. Ja. Macht Jata fertig! Wir können sowas nicht tolerieren! Da ist Jata Singh! Da ist er! Ich mache sie fertig! Los! Ich mache sie fertig! Aufhören, halt! Wenn mich jemand auch nur anfasst, wenn Sie sich das auch nur trauen, dann kommen Sie doch her und schlagen mich zusammen. Dann werden Sie alle zu Asche verbrennen. Wagen Sie es nicht. Sie lügen doch. Sie versuchen nur, uns Angst zu machen. Dann kommen Sie doch. Na los. Worauf wartest du? Schlag ihn zusammen. Was kommandierst du mich rum? Warum soll ich ihn zusammenschlagen? Du fandest den Song doch obszön. Warum schlägst du ihn nicht zusammen? Na gut, dann schlag ich ihn zusammen. Lasst ihn in Ruhe. Ich mach ihn fertig. Na los, komm her. Oh. Seine Hand soll verbrannt! Das Feuer! Hey, wie ist das passiert? Der Kreis brennt wirklich! Ich gehe nicht in diesen Kreis rein. Du hast recht. Unsere Sicherheit geht vor. Wenn die Leute den Song lieben, dann lasse ihn genießen. Wir sollten unser Leben nicht aufs Spiel setzen. Komm, bitte, kommen Sie hier rein. Hey, na los. Komm schon von hier. Los, komm schon, weg von hier. Er hat die Wut der Leute in Angst gewandelt. Und die Leute sind um ihr Leben gerannt. Jata Singh geht ungewöhnlich mit gewissen Situationen um. Was ist denn los, Lucky? Warum siehst du so fertig aus? Ich habe die Medikamente genommen. Die machen mich schläfrig. Dann solltest du auch schlafen. Das versuche ich ja gerade. Aber ich habe ein Problem. Was denn für ein Problem? Mein Freund und Physiotherapeut, Randeep. Er hat gesagt, bis die Schulter komplett verheilt ist, darf ich nicht auf der Seite schlafen. Die Schulter darf kein Gewicht abkriegen. Na dann solltest du auf dem Rücken schlafen. Bado, du weißt doch, dass ich nur auf der Seite schlafen kann. Wenn du wieder fit genug werden möchtest, um eine nationale Medaille zu gewinnen, dann musst du Randeeps Rat auch befolgen. Du solltest dich ausruhen und du solltest dich ordentlich ausruhen, damit deine Schulter schnell verheilt. Und wenn du nicht einschlafen kannst, habe ich eine tolle Idee. Du solltest mal von 100 bis 1 runterzählen. Ich bin sicher, dass du einschläfst, bevor du die 50 erreichst. Das mache ich, wenn ich nicht einschlafen kann. Komm, Lucky. Schlaf jetzt. Oh Gott, Bado. Fang an zu zählen und schlaf.
Es hatte doch aufgehört zu tropfen. Warum tropft es denn jetzt wieder? Oh Gott, was mache ich denn nur? Lucky ist nach so langer Zeit endlich eingeschlafen und er darf sich nicht auf die Seite drehen. Aber wenn ich seinen Schlaf störe? Nein, was soll ich jetzt tun? Oh, ja. Das wird seinen Schlaf nicht stören. Guten Tag, Chatter. Guten Tag, hallo. Chatter, wie haben Sie das geschafft? Das ist nur dank des Segens meines geschätzten Gurus. Ich hatte davor wirklich viele Probleme. Unendlich viele. Aber wissen Sie, mein Guru hat mir so eine tolle Lösung geliefert, dass sich nun niemand mehr traut, sich mit mir anzulegen. Und das bringt mich immer näher und näher und näher an mein Ziel. Chatter, wer ist dieser Guru, von dem Sie sprechen? Ich darf das nicht erzählen. Chatter, bitte, bringen Sie mich zu ihm. Ich will auch nur meine Ziele erreichen. Ich muss etwas erreichen. Können Sie Ihren Guru darum bitten, mir ebenfalls einen Rat zu geben? Naja, sicher. Warum denn auch nicht? Ich werde ihn darum bitten. Mensch, mir ist hier draußen auch ganz schön heiß geworden. Ich schwitze wie sonst was. Ich denke, ich sollte lieber reingehen. Bis dann. Bra! Ja, aber... Danach wird Malati keine Wahl haben und mir glauben, dass Bados Training der Grund für Lakas Niedergang ist. Und sie wird diejenige sein, die Bado wieder vom Ringen abhält. Was machst du denn da? Wie lange stehst du da schon? In dem Moment, in dem du eingeschlafen bist, fing es an, von dort aus zu tropfen. Ich wollte dich nicht stören, während du schläfst. Hey! Manchmal verstehe ich dich einfach nicht. Warum machst du sowas? Deine Hand muss doch wehtun. Lucky, mein Schmerz ist doch nichts im Vergleich zu deiner Verletzung. Es ist wichtig, dass du gut schläfst und dass deine Schulter schnellstens wieder ganz verheilt. Das ist nichts weiter. Ich massiere etwas Öl ein. Bado, Ah, du hast mir verboten, dass ich dir von meinem Traum erzähle. ja, weil ich es um nichts auf der Welt verschreien will. Du wirst es nicht verschreien. Du kümmerst dich immer gut um mich. Du erträgst sogar Schmerzen für mich. Du könntest es nie verschreien. Ich denke, deine hilfsbereite Art wird mir helfen und meinen Traum schneller und besser in Erfüllung bringen. Ich will, dass du mir hilfst, meinen Traum zu erfüllen. Ganz ehrlich. Wirklich, Lucky? Ja, Bado. Dann erzähl mir doch mal von deinem Traum. Aber zuerst musst du mir hoch und heilig versprechen, dass du niemandem davon erzählen wirst. Also jetzt sag schon. Erinnerst du dich, was du mir vor ein paar Minuten gesagt hast? Du hast zu mir gesagt, dass ich mich ausruhen soll, wenn ich wieder ringen möchte. Dein Traum ist also, dich auszuruhen? Nein, Bado, es geht um den anderen Teil. Mein Traum ist es, eine nationale Medaille zu gewinnen. Und dann will ich eine internationale Medaille gewinnen. Und dann will ich diese Medaille Dad um den Hals legen. Ich will die Nummer 1 werden. Ich will währenddessen die Nationalhymne hören. Und ich will, dass die Flagge unseres Landes über allen anderen weht. Das ist dein besonderer Traum? Ja, Bado, das ist mein Traum. Warum? Was dachtest du denn? Überhaupt nichts.
Sie müssen noch hier putzen. Platzieren Sie diese Blume neben Pinky. Und putzen Sie das ganze Haus. Na los, los, machen Sie schon. Gib mir das. Und geh und sieh nach den Vorbereitungen im Haus. Bitte putzen Sie ordentlich. Machen Sie das Jahr gut. Frohes Diwali. Malati, frohes Diwali. Frohes Diwali auch dir, Payal. Payal ist eine Nervensäge. Es wäre besser, wenn sie mir fern bleibt. Hey, Payal, komm schnell her. Komm, komm, komm. Ich habe eine Aufgabe für dich. Was ist es? Ich werde mich darum kümmern. Ich habe Süßes beim Konditor in Rotak bestellt. Wie hieß der Laden noch mal? Ja, Gulus Süßwarenladen. Aber er hat noch nicht geliefert. Geh und schaff ihn her. Ja, ich bringe ihn sofort her. Mit welchem Auto kann ich fahren? Alle Autos sind in der Werkstatt zur Reinigung. Aber weißt du was? Du kannst mit dem Bus hinfahren. Mit dem Bus? Aber ja. Hast du ein Problem damit? Nein. Aber Kamla, Gulus Laden hat vor langer Zeit geschlossen. Deswegen habe ich sie ja hingeschickt. Dann haben wir Ruhe. Bitte, Malati. Danke. Hast du alles bekommen? Ja. Das Rangoli sieht sehr schön aus. Pinky hat das gut gemacht. Wow. Raghuvir, heute ist Diwali. Müssen wir heute denn auch trainieren? Was hat denn das Training mit Diwali zu tun? Jetzt wirst du trainieren, feiern wirst du heute Abend. Rana, endlich hast du etwas Zeit, um mal zu trainieren. Hast du dich genug ausgeruht? Raghuvir, Pinky hat mir deine Nachricht übermittelt. Sie ist angekommen. Rana, Raghuvir trainiert Lucky für die nationale Meisterschaft im Ringen. Wenn Lucky eine Medaille auf nationaler Ebene gewinnt, dann wird niemand mehr deinen Ironman-Titel wertschätzen. Und jeder Respekt, den du dir verdient hast, wäre umsonst gewesen. Raghuvir, ich wollte dir sagen, dass ich für die nationale Meisterschaft im Ringen trainieren möchte. Hör zu, Dad, ich möchte auch dafür trainieren. Hör auf, so ungeduldig zu sein, Laka. Das Wichtigste ist, dass du dich jetzt schonst. Erzähl doch mal, was gibt's Neues von der Physiotherapie mit Randip? Dad, heute war es in seiner Praxis ziemlich hektisch, also konnte er nicht herkommen. Ich gehe einfach hin. Er hat gesagt, dass ich zu ihm kommen soll. Sehr gut. Also, Komal, heute beginnen wir mit deinem Ringkampftraining. Was? Heute schon? Heute ist Diwali. An diesem verheißungsvollen Tag sollst du mit dem Training beginnen. Ihr alle müsst heute erstmal laufen, ist das klar? Ja. Kommt. Ja, klar. Los geht's. Bewegung. Immer macht er Quatsch. Laka, kann es sein, dass dich etwas bedrückt? Dad, ich sitze den ganzen Tag zu Hause rum. Ich habe nichts zu tun, das frustriert mich. Okay. Wir werden etwas finden, damit du deinen Frust vergessen kannst. Was meinst du denn? Komm einfach mit, ich zeige es dir. Du fragst dich sicherlich, warum ich dich hergebracht habe, hä? Stimmt, Dad, ja. Mein Sohn. Sieh mal, Laka. Diese Medaillen wurden von unseren Vätern und Großvätern getragen. Ich will, dass du sie gründlich putzt und polierst. Und zwar blitzblank. Aber, Dad, warum soll ich sie polieren? Laka, es ist Diwali. Wir müssen diesen Medaillen so huldigen, wie wir den Göttern Lakshmi und Ganesha huldigen. Dad, ich wollte dich schon immer mal etwas fragen. Warum polierst du diese Medaillen denn jedes Jahr? Laka, sieh dir unser luxuriöses Haus an. Das haben wir wegen dieser Medaillen. Diese Medaillen sind der größte Schatz von mir und meiner Familie. Es ist
unsere Pflicht, uns um sie zu kümmern und sie zu ehren. Kümmere dich auch noch um die beiden. Gott segne dich. Oh, guten Tag, Mr. Sharma. Bitte kommen Hallo, Sie Mr. her. Rawat. Wie geht's? Mir geht's gut. Und wie geht's Ihnen? Mir geht's gut. Dankeschön. Was führt Sie her? Sir, die nationalen Spiele sind in nur 4 Monaten. Ja. Ich habe die Formulare für Ihre Ringkämpfer mitgebracht. Okay. Also, füllen Sie die Formulare aus und heften Sie ein Foto der Kämpfer an. Und dann brauchen wir noch Ihre Fitnesszertifikate. Dafür gibt es ein separates Formular. Sie müssen beide Formulare gemeinsam abgeben. Alles klar, verstanden. Ich verabschiede mich. Auf Wiedersehen. Beeilt euch! Bado! Ajay! Schneller! Ich komme. Was? Beeil dich, Bado! Was machst du denn? Sind deine Beine taub? Bado, du bist zu langsam. Du bremst uns aus. Raghuveer wird mit uns schimpfen. Ach komm schon, Rana, sag das nicht. Du weißt doch selbst, dass sie Schwierigkeiten beim Laufen hat. Du Schwachkopf. Geh bloß nicht zu weit. Hey, Rana! GTs, lass es. Wir sollten laufen. Komm schon. Bado, wir wollen mit dir laufen. Aber sicher, kommt. Komm. Bado, wirst du immer nur laufen? Was ist mit dem Ring? Das ist nur eine besondere Trainingseinheit wegen Diwali. Ich werde direkt danach ringen, wisst ihr? Wir wünschen dir alles Gute. Wir kommen zu deinem Ringkampf. Ich erwarte euch. Chatta, sind Sie hier? Hallo, Kamla. Ich grüße Sie. Wie geht es Ihnen? Guten Tag, Chatta. Chatta, ich habe eine wichtige Aufgabe für Sie. Dann hätten Sie mich zu sich rufen lassen sollen. Mich zu Ihnen. Ich habe erwähnt, dass ich diesen Wunderguru treffen wollte, dem Sie huldigen. Aber Kamla, warum denn die Eile? Was soll das? Chatta, die Sache ist die. Ich will, dass er sich Lakas und Bados Horoskope ansieht. Ich will nur sicher gehen, ob Bados Schicksal für diese vielen Schwierigkeiten in Luckys Leben verantwortlich ist. Ah, sie versucht also einen Keil zwischen Laka und Bado zu treiben. Sie ist ein schlauer Fuchs. Egal. Das ist eine gute Chance, ihr Vertrauen zu gewinnen. Hey, Chatta. Sie scheinen so gedankenverloren zu sein. Ich war überhaupt nicht gedankenverloren. Ich habe nur darüber nachgedacht, wie ich ein Treffen zwischen Ihnen und ihm arrangieren könnte. Er trifft sich eben nicht mit so vielen Leuten. Aber machen Sie sich keine Sorgen. Ich werde Sie nicht enttäuschen. Bringen Sie mir einfach Bados und Lakas Horoskope her. Ich zeige sie meinem Guru und sage Ihnen, was er davon denkt. Ja, das wäre großartig. Aber vergessen Sie nicht, sie ihm zu zeigen. Sagen Sie, Kamla, zweifeln Sie an mir? Bitte vertrauen Sie mir. Sie haben viel für mich getan und waren so nett zu mir. Ich sorge dafür, dass Sie kriegen, was Sie wollen. Ich werde mich darum kümmern, dass Sie ebenfalls den Segen meines Gurus erhalten können. Also, ich lasse Ihnen
Lakas und Bardos Horoskope zukommen. Und dann zeigen Sie sie ihm. Ja? Wundervoll. Dad hatte recht. Ohne diese Medaillen würde es uns nicht so gut gehen. Bald werde ich eine internationale Medaille hinzufügen. Ich sollte Dad zeigen, wie gut ich diese Medaillen poliert habe. Raghuveer? Was ist denn los? Du siehst besorgt aus. Nein, Malati, es ist nichts Besorgniserregendes. Das sind die Formulare für Rana und Laka, für die nationale Meisterschaft. Wir müssen sie ausfüllen und wegschicken. Was ist denn das Problem? Füll sie einfach aus. Ich sage dir das Problem. Ich mache mir große Sorgen wegen Lakas Verletzung. Wir wissen nicht, wann sie verheilt ist. Und darum muss ich nun entscheiden, ob ich die Formulare abschicke oder nicht. Du denkst zu viel nach. Der Arzt hat uns doch gesagt, dass Laka sich keine Sorgen machen soll. Also mach du dir doch auch keine. Vertrau auf Gott, alles wird gut. Laka wird bald wieder in Form sein. In Ordnung. Ich fülle die Formulare aus. Beeil dich damit. Dad hat wegen meiner Verletzung Zweifel, die Formulare abzugeben. Ich muss ihm beweisen, dass er sich keine Sorgen machen muss und die Formulare abschicken kann.